never suited Grace. Bogdanov, was ist los? Woher kommt die Schießerei? Mein Führer, darf ich Ihnen zum Geburtstag gratulieren? Mein Führer, das Zentrum von Berlin steht unter Artilleriebeschuss. Granaten sind in dichter Folge am Brandenburger Tor, am Reichstag und bis hin zum Bahnhof Friedrichstraße eingeschlagen. Von wo kommt der Beschuss? Mein Führer, wir haben noch keine Meldung. Ich spreche gerade mit Koller. Koller, geben Sie mir Koller. Koller. Sie wissen, dass Berlin unter Artilleriefeuer liegt. You woke me up. Hören Sie den Beschuss nicht? Well, you'd better mind, unless you want to end up like Smudger. Die Russen sollen eine Eisenbahnbrücke über die Oder haben. Smudger, said Duke, was a show-off. He rode roughly and often came off the rails. I warned him to be careful, but he took no notice. Listen, Dookie, who worries about a few spills? We do here, I said, but Smudger just laughed. Das sind ja nur 12 Kilometer bis zum Stadtkern. Listen, warned Duke, the mountain road is difficult. Ist der Russe schon so nah? That would never suit his grace, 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 his grace. Excuse me, are you a vandal? Driver told me vandals break and smash things. Es besteht überhaupt kein Zweifel, er wurde pflegt. His grace, his grace, his grace, his Man grace, müsste his die grace, ganze his Luft grace, auf dem his grace, his grace, his grace, aufhängen. Das ist unerhört. Poro. It's no good, wanker. You can't win. Es ist mein Wille. Das ist unerhört. Unerhört. Der Russe steht 12 Kilometer vom Stadtkern. Und ich erfahre das sozusagen auf Nachfrage. Mein Führer, vielleicht handelt es sich ja wirklich um Fernfeuer. Sie erwähnten eine Eisenbahnbrücke über die Oder. Ach, Unsinn.